Lieben heit widder daham un kochen un bei mir gibt's heit Leberkas mit gereschte Kartoffeln un Spiegeloor. Un davor haben mer e Festtagssuppen. Kennts mol reinschauen. Bei der Suppen is es das Beste, wenn ihr am längsten kocht, weil nur dann kommt der Geschmack raus. Was mit Knochen is oder Fleisch, kennts ihr euch überlassen. Kommt aa mol in irgendeinem Video, wo ich so e Suppen mach. Aber mir werden uns heit spezialisieren auf die gereschten Kartoffeln, weil was ich gar net haben kann, sind Leit, die erst die Zwiebeln reintun und dann die Kartoffeln. Aber die Zwiebeln, die brauchen noch halb so lang wie die Kartoffeln. Also machts das bitte net, sondern nur mol erst Kartoffeln rein und danach die Zwiebeln und Kräuter, weil dann wird er net schwarz. Weil das schmeckt sonst einfach schlecht. Ja, so, jetzt schauts her, da hab ich jetzt meine Kartoffeln drin. Und jetzt, wenn die so e Farb haben, dann geb ich die Zwiebeln rein und lassen die da drin ein bissel mitschwitzen. Und dann darf ich das einmal wenden. Dann darf da ein Stückchen Butter rein. Dann die Kräuter der Provence. Das sind die wichtigsten Kräuter, wenn ihr keine anderen daheim habt. Die kommen ganz gefährlich. Und ein Stückchen Butter. Und dann auf niedriger Stufe jetzt einfach dahingehen lassen. So, wir sind jetzt fertig. Wir haben jetzt dann so einen geilen Hupsi-Leberkas mit dem Code Noah10. Kennts ihr sparen bei dem geilen Leberkas. Die haben jetzt eh grad einen Rabatt-Sache am Laufen und jetzt schneiden wir uns die mal an, Alter. Schaut euch das an. Richtig geil. Da. Den essen wir jetzt mit Bratkartoffeln. Dann noch unser Ei auf. Und ab geht's. Und ab geht's. Was gibt's Geileres für ein schnelles Essen? Schaut da, ein Leberkas mit Ohr und Kartoffeln. Einen guten. Haut euch den Leberkas rein, beste Ware.